Oida, die Mission war heikel. Wird heruntergefahren. Und warum brennst du? Ein alternativer Fahrstuhl. Geht da noch nicht. Aber ein bissel Feuer mag ich schon, oder? Dann ist das Alien nicht ganz so lästig. Bissel Schrott im Schacht. So, ein Kaffeesalat. Fackel brauchen wir keine, gell? Was hab ich da? Werd ich aufgelauert? Kuckuck. Da fehlt ein Teil. Das muss ich in Ordnung bringen. Ja, ein Speicherpunkt. Oh Gott, warte mal. Aufzugstörung. Reparatur benötigt. Da könnten noch mehr sein. Schießt einfach auf alles, was sich bewegt. Alles tot. Mehr sein. Schießt einfach auf alles, was sich bewegt. Pass auf, gespeichert hab ich. Total verrückt. Reiß dich zusammen. Sie haben ihn Und ich möcht auf alles ballern, was sich rührt. Das trifft die ganz gut. Die auch tot. Also beruhig dich einfach. Von da bin ich gekommen. Warum habe ich diesen Auftrag etwa angenommen? Ladungspack brauch ich keins. Und ihr da, nimmer so frisch. Den haben sie schon ausgeblasen. Bumm, geht da rein. Ich glaub, aktuell ein bissel besser, oder? Als da draußen rumzuflitzen. Zuerst hört man Geräusche in den Lüftungsschächten. Mahoney, zum Glück. Wir wurden angegriffen. Plünderer. Wir haben das Überwachungsband gesehen. Könnt ihr nach oben kommen? Wir sitzen in der Falle. Mahoney, du bist ein Volldepp. Ihr seid gleich beim System- und Synthesenlager. Da gibt's genug für eine Reparatur. Wir wissen nicht, wo wir suchen sollen. Werft einen Bedarfsandroiden an. Ist der wahnsinnig? Peterson will wissen, ob du wahnsinnig bist. Diese Dinger greifen jetzt Menschen an. So, ich sag mal, drei Gegner, oder? Mit einem Androiden im Lager zu sprechen sollte in Ordnung sein. Er wird wissen, wie man den Aufzug repariert. Okay. Francis, Ende. Arschloch. Wird schon gehen. Das ist Arschloch. Ich werde mich jedenfalls sicher nicht mit den Dingern anfreunden. So, ich sag mal, wir laufen da um, oder? Zu dem Schacht. Glaub ich, der beste Plan. Wenn der Weg frei ist. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Das fühlt sich einfach so falsch an. Und, wo ist der? Zwei stehen dort. Moment, der dreht sich. Bumm, fort bin ich. Aber halt dich in den Schacht. Das ist ein bissel gemütlicher. Denn die Buben, wenn mich sehen, dann erschießen sie mich. Ich werde hier nicht verrecken. Auf keinen Fall. Da zählt die Ausrede noch nicht mal, dass ich eine Frau bin. Also, was jetzt? Moment, lass mich nachdenken. Was meinst du, was das vorhin für ein Geräusch war? Hat sich wie eine Explosion angehört. So viel war mir auch klar, du Genie. Aber was hat sie ausgelöst? Ist bestimmt Waits. Hab gehört, er will die Kreatur mit Fallen töten. Fernsprengladung. Kannst du das glauben? Bindemittel? Der muss durchgedreht sein. Vielleicht ist das die Lösung. Ich hab gehört, Waits hat einen sicheren Unterschlupf in der Nähe der Galerie. Da könnten wir hin. Hast du mich nicht gehört? Der Irre jagt alles in die Luft. Nein, danke. Uns gehen die Möglichkeiten aus. Dann halt's Maul und lass mich nachdenken. Reiß dich zusammen, okay? Es mangelt an Möglichkeiten. Mir mangelt zumindest net an Bindemittel. Ethanol, was ich net brauch. Bissel Schrott. Aber das war deine Idee, nicht meine. Da haben wir, der Xenomorph is aber net da unten, oder? Wir sind nicht allein. Etwas hat die Schüsse gehört. Ach, hör doch auf! Ich dachte vorher schon, ich hasse Seegson. Klettern? Wo, auf du? Haltet nach Bewegung. Weit weg von den Buschen. Könnte überall sein. So, es rumpelt an jede Ecken, gell? Was war denn der Plan? Ja, pass auf, von da hinten bin ich gekommen. Muss ich da in die? Moment. Am Schacht fernhalten. Der meint, geht die nach hinten los. Und? Da geht nix. Goodies? Nein. Hey, kriegen wir nix. Bei der Medikits hab ich noch. Bindemittel, warte mal. Is wieder voll. Mono eins. Man schaut doch nicht, oder? Brauch bestimmt noch mal. Was sagt dann dieser da? Haltet nach Bewegung Ausschau. Könnte überall sein. Und er wart überall. Meistens da, wo er nicht sein soll. Oh Gott, der, wenn er net kommt. Schau mich nicht so an. Dann steht er genau vor meiner Nosen. Ordentlich verdient. Die Karten aktualisiert. Aber mehr sagt er noch nicht, oder? Ladungspack, brauch ich gar nicht. Vielleicht sollt ich, warte mal. Können wir was basteln? Rauchgranaten voll, Blendgranaten voll. Und für den Molly, das geht, oder? Bastel one. Der braucht bestimmt einmal. Ladungspack brauch ich trotzdem nicht. Für den brauchst du. Allerdings fehlt mir ein Sensor. Vorsicht, frisch gewischt. Und dann sag ich dir gleich, die Putzfrau putzt dich zweimal. Bei der Terminal, du hast was. Ganz schön schrecklich, wie? Möcht ich hoffen. Ein Fehler. Wir sind Jahre voraus. Weyland-Yutani. Die Station ist ein Wrack. Wir haben nur getan, was wir mussten. Smythe, ich habe mir Ihren Bericht über die Weyland-Yutani-Androiden und Ihre Vorschläge zur Verbesserung der Hiwis angesehen. Ich weiß Ihre Bemühungen sehr zu schätzen, aber Sie müssen verstehen, dass wir uns in verschiedenen Welten bewegen. Ihre ist voll von Und? Ja, der Typ davon? Meine verfügt über eine Vorstandsetage und 8000-Dollar-Anzüge. Es läuft auf Folgendes hinaus. Ich muss mich ums Geld kümmern, mein Freund. Ich habe Sie angestellt, weil Sie am günstigsten waren, nicht am besten. Finden Sie einen Weg, die Kosten zu senken, okay? Ransom, Ende. Vorsicht! Wurm, ich seh's schon. Ein Speicherpunkt. Ich pack das nicht viel länger. Da geh ich gleich rein. Die Rauchgranate 2.0. Aha. So, da gleich mal speichern, gell? Dann sind wir auf der sichern Seite. Dann kann er mich umbringen, wie er mag. Noch mehr Muni, gell? Geschwafel. Die Station ist wie ein Friedhof, oder? Freigeben können wir nix. Audio haben wir auch kein. Zubehör gibt's auch keins. Gar kein Zubehör vonnöten. Seegson, tomorrow together. Seegson und seine Blechgiebin. Ja, pass auf, ohne großen Ärger bin ich da runnergekommen. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Das fühlt sich einfach so falsch an. Da ist was oben in dem Schacht! Ja, Freunde, was hat das? Ich glaub, die feiern. Kann der da kommen? Oh, kann er. Also, Burm, ich mach mich aus dem Staub. Bevor es mich auch noch trifft. Da geht er drum. Vielleicht bin ich da einer. Komponente B. Und Information. Der fix sterft. Morgen gemeinsam, was gibt denn dann? Der VIP-Besuch, den hör ich mir an. Smythe, haben Sie Ihren Text für die VIP-Besucher heute gelernt? Wir müssen Eindruck schinden. Man hört Gerüchte, dass das die letzten potenziellen Besteller für eine Ladung Sevastopol-Hiwis sind. Falls die sich für Weyland-Yutani-Schrott entscheiden, stehen die uns von Seegson zugeteilten Jobs auf der Erde auf dem Spiel. Vergeigen Sie das nicht. Spedding, Ende. Synthetenlager. Komponentenlager. Da geht er drum. Verschaffen Sie sich Zugang zum Warenlager. Aha. Ohne Wenn und Aber ins Warenlager. Die Luke ist gesperrt. Ja, du Heiliger. Burm, ich geh jetzt Murphy. Vielleicht ist doch gemütlicher. Pass auf, da gibt's da was zum Schalten. Das kriegen wir nicht auf. Oh, Baby. Ich glaub, die Lage ist verseucht. Pfui Deiwel. Ich glaub, da hat einer reingeschissen. Und da speicher ich gleich mal. Wenn mir der Speicherpunkt zu Füßen liegt, dann muss ich speichern. Wo, das hier nicht? Unzureichend. Scheiße. Det bedeutet, ich muss jetzt mit unten durch. Gut, hilft nix. Oner muss mache. Den Androiden nutzen. Der do drüben, oder was? Gibt's do Schächte? Sehn du ich koni, gell? Eine Sprengkapsel. Den Strom wiederherstellen, sehr fix. Die dreihen do überall den Strom ab, gell? Und do drin? Mehr so Syntheten. Also, bumm. Mir beschleicht ein schlechtes Gefühl do drin. Do einen Schacht. Und das Kammerl do hinten, ha? Berühmt-berüchtigt Bumskammerl. Doch, do speichern net, aber man übertreibt das mit die Speicherpunkte. Mehr Muni. Karten. Was is do drin? Das benutzen, was is denn das? Ein Datachip. Also, aktualisiert. Aber do tu ich speichern. Denn die Lage war zum Scheitern verurteilt, möcht ich behaupten. Ja, bitte, mit der Erweiterung. Da muss ich wieder zurück, oder? Aber geht da schon was? Was tropft da schon? Das stinkt meistens, wenn's tropft. Da brauch ich noch einen Strom. Ich glaub, dass ich haffi muss, oder? Da brauch ich die Schlüsselkarten. Da war nix, ja gut, kriech ich haffi. Und hoch hinaus. Da geht er. Komponente B. Da blinkt der Schrott, den ich brauch. Und am Terminal, was haben sie noch? Der Bedarfsandroide. Aufzug außer Betrieb. Un der letzte potenzielle Käufer. Den Blödsinn hör ich mer an. Sie wussten ganz genau, dass das die letzten Kaufinteressenten für Sevastopols Apollo-System waren, und Sie haben die Androidenvorführung total vermasselt. Sie haben kein Interesse. Oh, wart emol. Also haben Sie meinen Bonus vergessen, Sie Ihren 50 Prozent. Da kriegt en Dünnschiss. Und ich will gar nicht wissen, was es für die Schlipsträger oben bedeutet. Das hat mich angekotzt. Aber wissen Sie, was mich noch mehr ankotzt? Ich darf auf Sevastopol bleiben, um die Androidenstilllegung zu beaufsichtigen, und Sie können heimgehen. Hoffentlich haben Sie keine Albträume auf der Rückreise, Sie Idiot. Stromversorgung für Bedarfsandroiden online und bereit für Aktivierung. Un, was sagst denn? Laaft des aa widder? Jetzt so, oder? Aber bevor ich do außespazier, werd ich speichern.